Innig umschlungen saßt du Liebende hinunterspringen von brennenden Schiffen und Herz an Herz in der schäumenden Flut versinken. Sie ließen einander nicht los, als der Himmel sie verließ. Steuerleute saßt du, von Meutern, Meuchlings hinabgestoßen vom mitternächtlichen Deck, wie sie stundenlang sanken in der unersättlichen Mitternacht, während die Mörder ungestraft dahin fuhren. O Haupt, woran Planeten zerschellen und Abraham zum Gottesleugner werden könnte, du hast es gesehen und keine Silbe bringst du über deine Lippen. O hindu-dunkle Hälfte der Natur, Wer ist da? Bist du's? Stopp! Ich bin's, Sir.